Mann, ey! Ja, mach doch an mich fest! Kann ich nicht? Ich zug mich doch! Ja, oben, weißt du, da ist ein Tunnel. Jetzt da ist doch ein Tunnel. Ich zug mich doch. Ja, super! Du machst es immer so sein! Du, buddy, du, geht! Ja, hier geht's ja nicht! Ja, ich weiß nicht! Ja, ich weiß nicht! Let's climb the top of the mountain! Ja, ich schaue, wie zufällig, dass ich gerade bin! Ja, ich schaue! Ja, ich schaue! Ja, ich schaue nicht, Mei! Ich kann es nicht ohne dich! Mei, ich kann es nicht ohne dich! Bitte sitz auf meiner Seite! Ich mache all das hartes Arbeit! Ja, siehst du noch? Äh... Ah, da runter und dann in der Mitte. Ah, fuck! Weißt du, da runter? Da ist ja... Oh, shit! Da sind ja... Weißt du, da hat es ja... Kalisaden... Oh, shit! Keine Ahnung, was du meinst! Ja, weißt du, da wo das Kreuz ist? Ja! Ja! Hat es doch Holz müssen da runterkommen, oder? Oh, shit! Oh, shit! Ja, aber wie? Ja, das weiss ja... Hey, das ist nicht der Weg! We can make it through together! Ja, aber wir sind doch... Wir sind doch hier... Ah, wieder einer links, einer rechts! Ich gehe rüber! Ja! Richtigem, ätzig! Nee, gibt's nicht, Mutti! Also... Drei, zwei, eins, go! Oh, wie ist das fly like eige, Junge! Wäääh.. Okay, das war die Krähe... Hahaha! Wir haben es geschafft! Geil. Ab auf den Berg, Junge. Ja, jetzt direkt wieder Liebesfrau. Ja? Mei! Schau! Wauw! Schau, es ist so schön. Ja. Wir haben die Liebe zurückgebracht. Jetzt weiß ich, warum das Buch uns hier hier senden. Ja. Das ist dort, wo ich Proposierte. Ich war so nervös. Ich weiß. Und das ist das, was es speziell gemacht hat. Wirklich? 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 Sie kann die Magic auch schon spüren. Das hast du so Bock gemacht, kleines Mensch. Erstmal schön kräftig durchschütteln, ja. Ja, sie spürt das doch auch schon. Ich hoffe, am Ende scheiden wir uns trotzdem. Wo, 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 wo. Wahnsinn, ist das spannend? Ja, wir sind drückt. Gut. Wie findest du dein Ziel in deinem Leben? Durch, und warte für dich, die Fashion! Ja, ich sehe noch nicht die Verbindung hier. Weil du verloren hast, Cody. The Passion that lights the path to your purpose in life. Passion, path, purpose, passion, you know, huh? Uh, no. Vielleicht he's talking about you wanting to be a gardener. Good me, tell him, tell him! Well, we partly moved here because you wanted to build your own garden. And then you just let it go. I never understood why. Well, I mean, firstly, you never really encouraged me, like, at all. And, uh, and secondly, you never really seemed to appreciate what I did. Oh, so now it's my fault. You see? This is why we can't live together. You see? That's why I gave up. I do see. But look what it did to your relationship. Cody. It's time to awaken. Passion. Ah, yeah. Ha, hoo, yeah. Grounded. Oh, wow. Jesus. Look, it's my garden. Look how everything has grown. No, Cody. It's you who shrank. Oh, yeah. But everything still looks beautiful. Honey. And, and all thanks to my painstaking groundwork, I might add. Oh, really? Oh, yeah. Painstaking groundwork, huh? Look at this. Come on. What is that? I didn't implant that. What is it? Yeah. Use your head. And you will understand soon enough. My head? Yeah. Whoa. Whoa. Oh. And me. This time, you will encourage and support his passion. Yeah. Oh. Okay. Cool. Yeah, just watch where you point those things. You just watch your head. Unkraut. Die hätten. Okay. That purple thing is blocking our way. Looks quite ugly. Yeah. Whatever it is, we need to get rid of it. Ugh. This feels so nasty. So, räumen wir mal den Garten auf hier, Schatz, wa? Ja. Oh, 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 oh Sieh ja ikulhaft. Hei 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 hei. Äh, ein oben. Wo? Hä? Äh? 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 Du hast doch so ein Zeichen oben. Ne? Was ne? Auf deinem Bildschirm ist doch ne. Du kannst sicher hoch springen und F drücken, oder? Ne. Oder wässern. Ich hab nix, wenn ich da hoch schaue. Du hast irgend so ne. Was ist denn das? Weiss ich nicht, keine Ahnung. Oder spreid doch mal höher. Ist doch irgendeine Ranke oder so. Ich kann nur das machen. Ah, hier. Rauf springen. Woah. Woah. I'm thinner. Cody? Is that you? Yeah. This is amazing. Und jetzt kann ich. Und jetzt kann ich. Und jetzt kann ich. Cody, du hast diesen Garten so verkommen lassen. Ich will mich von dir scheiden lassen. Äh? Oh. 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 Mann. Was ist passiert? Oh. Es sieht schrecklich. Das ist, was passiert, wenn du einst in deinen Geist. Es wird verloriert. Infectiert? Die Brust ist überall. Und die wird immer weiterverlässig. Unless du den das nicht. So, Cody, wirst du dein Geist? Oder wirst du sie schraubst, oder wirst du es langsam sterben? Ha? Ha? Nein. May? Okay, let's take this purple stuff out. Let's do it. Let's take this purple stuff out. I can't believe how much it's spread. That's how infections work. I know, but how could it take over this fast? It must be really powerful. We have to save the garden before it dies. What the fuck? What the fuck? I don't care, you're not getting past me. Woo-yah-yah-yah-yah-yah-yah-yah-yah! Well, that'll teach them to stay away from my garden. You nailed it, Cody! Oh, yeah! Cactus style! Cody! Wow, you're so pretty, Cody! I know, right? Oh, and I think I can help you across! Oh, I think this is as far as I can stretch! It's really nice to meet you. It's crazy. It's crazy. That looks thirsty. Hmm, that looks thirsty. It's crazy. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no more. Oh, no more. No. Hu... It's fucking a hit! Oh, yeah! das war doch schon richtig wo in der mitte ich hab doch hier so ein seil zum haken das war richtig na hab ich doch ich hab doch hier so ein ding durch die einzige zwei zentimeter ritze das muss das Ding zerstören ich gehe da mal zurück es wirklich ist everywhere wie kann ich das passieren es wird gut es wird gut es wird gut wir müssen es einfach alles auf ich hoffe es ist so einfach okay das war jetzt aber ich mag deine super wilde art Taschenregenwurm oh man oh that looks pretty angry yes it does time to whack some weeds Cody oh oh okay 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 let's go i got it me yes to us neo shit sind an oh shit oh we've got more company oh coming slice it off me schneiden schneiden essel yes richtige maschine he he's pivoting around so much ja komm uh eeh what er Wenn ich mich nicht festhalten konnte. Jetzt. Ja, ging ich. Nö. Mach mal. Hält doch nicht fest. Jetzt. Die Hats müssen schnell was spüren. Sterb gleich. Ja, gut getankt. Nein. Nicht. Wie meinst du, das geht so? Ach, sind wir waren schon verrückt? Nee. Also, wenn, äh, wenn, also erfahrene Paare, die hätten das besser. Ja, lokal geht er auch. Ah, gehen wir in Spaß. Ja. Oh. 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 Super cozy. I wonder if I can get a massage. Heh. Boy, do I need one? Haha, ich kann nicht massiert werden. Hier. Hier. Oh, I would kill for a fortrub. Ahh... Then... and out. I'm not too sure about this one. I've always wondered if this hurts. Ahh, uh, no... A little higher, a little higher. No, no, no... Lower. Wait, there. No. Yeah, I feel it everywhere. Ugh. Das gibt es in Asien, ne? Da gibt es solche Fußpflege, wo Fische die Füße abknallern. Ja, stimmt. Ja, Blutegeltherapie. Die Blutegeltherapie. Oh, schön hier. Oh, nein. Hey, do you recognize that plant? No, no, I didn't plant that. Are you sure? What about the first flower you planted in the greenhouse? You mean joy? What? Is that joy? I didn't know you named your plants. Well, just that first one. You know, I... Aww. I just wanted to make sure that joy would always be part of our lives. Oh, Cody. That's sweet. Yeah. Well, it doesn't matter now, does it? Everything's infected. There's still time, Cody. Kill the infection and make your garden bloom again. Okay, Book, you're right. Come on, man. Let's go. Come on, wir retten die Pflanze. Die ist ja richtig motiviert, langsam. Ich sehe, ob wir hier auf jeden Fall nachher rumknutschen. Woooo! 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 We're gonna need some major weeding, man. I think about the natural thing by now. Yeah, you do. Thank you for helping me out. It's actually quite rewarding. Oh, right? Maybe you have a green thumb actual. I just find it satisfying to shred anything in my way. Oops. Haha. Lucky me, we're on the same team. I-ya! Oh, woo! Bouncy! Perfect! Yeah, oder? Auch nicht perfect. Open wide! schluck das ist ein borkenkäfer Oh, das Pfeiter! Hey, Tree, zurück! Ich habe eine Schraubbe auf meinem Kopf. Wir haben ihn nicht mehr, Mei! Bleiben Sie! Sie auch! Ich habe mehr, wo das kommt! Schau mal, Mei! Es gibt mehr Probleme! Ich kann nicht durchlaufen! Was? Nein. Nicht so wenigstens. Es ist nicht vorbei! Also, wie wir das machen, unsere Paartherapie in, äh... Intense Tools einfach so toll! Ich kann richtig spüren, wie unsere Liebe noch mal entfacht wird. Jetzt mit unserer Passion! Tarschen! Therapie! Aber ganz Unrecht haben die nicht! Fängt sie an? Beziehung zu haben? Schmeiß deine Passion erstmal weg! Die was? Deine Passion! Ach so! Da ist schon was wahres dran! Passion! Passion! Das ist ein bisschen schreit! Awww! Das ist ein bisschen schreit. Awww! Das ist ein bisschen schreit! Das ist ein bisschen schreit. Cody, was du machst? Ich bin... Träte mir... Komm schon! Oh! Hey, da... Das ist ein bisschen Schreit. Kannst du einen Rücken? Wir brauchen einen Rücken? Wir brauchen einen Rücken! Wenn du einen Rücken kannst? Okay, danke! Okay, danke! Okay, danke! Das ist ein bisschen schreit. Okay, ja! Oh! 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 Ah! We will find another one. Come on! Let´s go! Mhhh! Huhhh! Ich glaube, hier muss ich wahrscheinlich noch ... mehr besser oder ... Oh! Diese Seite ist wirklich leicht und komfy. Oh, gut für dich! Kannst du mich zum anderen Seite zu helfen? Okay, ich will ich hier so kommen! Oh! Oh! I need a lift, hear me! Kannst du irgendwie blasen, oder? Ich keine Ahnung, was das Ding hier macht! Ja, Spider-Ding, oder? Ich hab keine Ahnung! Spiderweben, oder wie sagt man? Ja, ich komm nicht rüber. Geh doch mal da hoch, ja? Vielleicht kannst du da blasen. Ah, jetzt. Bin drüben! Oh, I miss going and hiking in the forests! Fürste Spago! Let's get it out of there! Oh, yeah! Oh, it's trapped! Ein Glas drück, dann wo ich nicht... Oh, ich hör' noch Spinner! Oh, ihr wart' auch eine Spider! Come on Spider, you're free to go! Jetzt sind wir die Spider-Gangs! Oh, looks like they know each other! Oh, yeah! Oh, thanks! Okay, lass' uns reinsteigen! Oh, nenn! Okay, lass' uns reinsteigen! Oh, nenn! Get out of here, Spidey! Woah! Woah! Better hold onto my glasses! Das game is einfach nur a panty! So Bob Doobie! Oh! Uh-huh... Sehr stark, Spider. Sehr stolz. Sehr stolz. Du hast einen schönen Trick, kleine Spider. Ich wünschte, Rose war hier. Hoch, oder? Nein, wie macht man? Ah, nicht. Nein. Ich glaube, ich bin erholt. Ich gewisse,irok, das gegnert, und glaube ich. Jetzt könntest du, wenn du seventiges Mal gehört. Ich verstehe, ich bin wieder Fridays undijk. Mit mir ...